Welcome back to Let's Play Minecraft. Wir machen sofort weiter. Wo sind wir gsi? Ich glaube, ich sollte mir einmal kurz die letzte Folge anschauen. Wir haben wollen Glas machen. Wie sieht's denn aus? Ja, da ist noch ein bisschen am Brutzeln. Aber für den Anfang langt's. Dann kommen wir mal bis da an. Da auch noch. So. Weiss, ich finde, das Glas sieht ein bisschen komisch aus. Ich glaube, ich werde mich auch mal um einen Texturenpack bemühen. Wenn es dann so weit ist. Wir wollen ja auch eine schöne Aussicht haben. So. Lieber da in der Ecke, sonst mögen wir da nachher nicht mehr zu. Ein Moment kurz. Da bin ich wieder. Sorry. Die Katze hat die Tür aufgemacht. Ja, unsere Katze kann die Tür aufmachen. So, jetzt sind wir dann auch grad fertig da mit dem. Und es geht genau auf. Wow, so schön. Und ich bin gerade im Überlegen, ob wir da oben auch alles sollen Glas machen. Und da oben noch ein bisschen da das Zeug wegmachen. Das wäre doch auch keine schlechte Idee. Können wir denn da rauf? Jo, wir kommen durch. Okay. Machen wir da noch ein bisschen weg. Und wir haben keine Schaufel mehr. Machen wir uns doch gerade eine neue. Am besten gerade zwei. Spitzhacke könnte man auch noch brauchen. So gerade Spitzhacke. So. Ups. So. So. Dort. Nee, das geht nicht. Okay. Ich weiß, ich sag viel, oder. Aber so bin ich halt. Behalten wir. Jo, Glas. Na, auch mal kurz noch mit. Die Bäumli tun wir mal jeden Pilz. Solange wir keinen roten Pilz haben, nützt der uns nichts. Der Gravel, ich hasse den sowieso. Der Schinken, da tun wir mal einen in die Leiste gehen. Oh, und ein Schweinli, der will sterben, und ein Zombie, der auch Hunger hat. Ah, nichts. So fies. Dort hinten ist noch ein Schwein. Oh mein Gott, da kommt ein Creeper. Okay, da bedeutet weg von da. Ah. Moment. So, jetzt können wir nämlich da stehen bleiben. Und sehen. Ach komm, nein. Gut. Das ist jetzt ein bisschen blöd. Aber wir können ja schon mal den Eingang von unserer Höhle da machen. Ja, ich habe mich jetzt gerade entschieden, um da eine Höhle zu machen. Man sieht ein bisschen wenig. Sorry. Vergesse ich einmal, dass da beim Konvertieren um einiges dunkler wird, als es eigentlich ist. So, dann machen wir auch mal eine Stege runter. Und da ist schon unser erster Schatz, Kohle. Weh, als hätten wir nicht genug Kohle. Und darum lassen wir es jetzt ab. Eisen würde ich ja jetzt abbauen, aber Kohle? Nein, danke. Keine Lust. Hey, was soll da? So, am Licht. Da oben könnte man eigentlich auch mal Licht anmachen. Da. Und dann machen wir da noch eine hin. Fuck! Oh mein Gott! Creeper gheit vom Himmel. So ein Asshole. Aber er hat uns gerade ein bisschen Arbeit abgenommen. Oh mein Gott, ey, so verschreckt bin ich noch nie. Oh mein Gott. Wir müssen unbedingt den Dreck dort oben wegnehmen. Oh mein Gott. Herzinfarkt. Huh. Gut. Ja, also so angriffslustig habe ich Creeper noch nie erlebt wie in dem Let's Play. Keine Ahnung, was da liegt. Ja, sicher an dem, dass der PC ein bisschen langsamer läuft. Aber ich weiß auch nicht. Naja, egal. Wir bohren uns einfach mal ab. Wir werden dann auch nachher raufgehen zu der Höhle, die wir dort entdeckt haben, und übergraben. Dann machen wir eine unterirdische Basis. Ups. So, grabe, grabe, grabe. Oh, das ist falsch. Nein, ist nicht falsch. Gut. Licht, Licht, so. Damit ihr auch wieder was seht. Solange es nicht Tag ist, können wir nicht raufgehen. Dort geht das Glas machen. Ist mir zu riskant. Ehrlich gesagt. Würde der PC jetzt nicht so Anzeichen von Lage machen, würde ich es ja riskieren, aber nö. So nö. Jetzt graben wir einfach mal ein bisschen runter. So. Der Dreck noch weg. So, und dann haben wir auch wieder einen kleinen Cobblestone-Vorrat. Wow, geil, wir haben uns eine Höhle entdeckt. Super. Super. Das ist doch geil. Oh, okay, dort unten ist ein Skelett. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Dort unten. Jo, Telefon, kurz weg. Okay, da bin ich wieder. Sorry für die Unterbrechung, aber ich bin auch nur ein Mensch. Das heißt ja Let's Play. Und Let's Play heißt ja Spiele, aber Unterbrechungen sind nie ausgeschlossen. Und es wird auch schon Tag, das ist super. Dort laufen noch ein paar Skelette und Creeper sind hoffentlich keiner. So. Oh mein Gott, ich könnte da weggehen. Gut, Creeper. Creeper. Geh weg, blöde Kuh. So. Schweinli, die tun wir gern schlachten. Ach, gibt's alles. Oh, dort oben ist noch ein Skelett und da ist Höhle. Oh, fuck, es hat uns entdeckt. Gut, da machen wir doch grad mal Zweikampf. Nein, kein Pfeil mehr. Okay. Stirb! Ahaha. So machen wir das. Und der Tunnel ist nochmal leise. Und es hat uns schon wieder gesehen. Oh. So geht das. So. Skuriel P, der Skelettschlechter. Oh mein Gott. Geh weg. So. Jetzt haben wir auch noch ein paar Knochen bekommen. Die kann man verarbeiten zu. Keine Ahnung, was da ist. So, ja. Zermahlen ich noch. Dann haben wir sogar noch eine Höhle entdeckt. Die geht da führen. Dort hinten ist ja unser Haus. Hübsch, hübsch. So. Wow, das ist ein richtiger Berg. Gut, ja, nicht ablenken, wir haben ja da dort vorne. Wegmachen. Oh, da. Wow, da ist aber recht viel. Wie viel ist es? Ja, zwei. Okay. So. So. Dann ist das auch wieder erledigt. Sorry, wenn ich manchmal nicht grad etwas sage, aber mir ist halt auch müde nach dem Arbeiten. Es sind halt noch viel Dreck. Viel, viel Dreck. Da holen wir uns noch kurz. Da war auch noch weg, es geht auch noch Creeper da. So. Und jetzt machen wir da weg, da weg, weg, weg. So. Da war auch wieder weg. So. Machen wir da mal einfach so durch. Ah, Kacke. Gut, können wir grad den Dreck benutzen, den wir da... Ah, warte. Da kannst du essen. So. So, Glas. Und ich find's jetzt schön. Da hat jetzt auch noch ein bisschen Glas und oben auch. So. Und dann sind wir bald schon wieder am Ende von dieser Folge Let's Play Minecraft auf Schweizerdeutsch. Bald sind wir bei Part 9. Oder ist der Part 9? Ja, ich glaube, da ist Part 9. Bald sind wir bei Part 10. Schöne Zahl. Wow, ich find's geil. Richtiger Wintergarten. Nächste Folge machen wir wahrscheinlich den zweiten Stock oben hier. Weil da kann's nicht nur sein, der Raum da. Ist zwar schon hübsch, aber... Und dann fangen wir auch mal an, den Cobblestone da ein bisschen bröteln, was ich jetzt grad schon gemacht habe. Jo. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Jo, bye.